So, da sind wir wieder. Genau. Sieht scheiße aus so. Das sieht auch scheiße aus. Aber was soll's, das ist ein anderer Stock, soll uns noch nicht kümmern. Wir sind ja am Bilder aufhängen gewesen. Jetzt müsste das einfach Glas sein. Egal. So Feinheiten sollte man einfach immer von Anfang an überlegen. Ja, zwar. Ist doch gleich. Wow, jetzt hat er gerade verdammt Gas gegeben, der meine. Tuk, tuk. Aha, ich habe übrigens noch zwei neue Games bekommen. Sorry, eins für PS3. Das Dings, Dark Souls. Ich find's noch recht cool. Ich bin noch nicht so weit gekommen, natürlich. Es ist pretty schwierig, das Spiel. Ich habe auch noch nicht wirklich viel Zeit gehabt, weil ich immer müssen aufnehmen oder andere Games spielen. Nein! Green Ray! Und das sind auch wieder Birken. Wow. Wow. Ja, ich glaub, das musst du nochmal neu machen. Es sieht recht cool aus. Es ist ein Hühnerbild. Ich sehe es schon, da sind ganz viele Eier im Vordergrund. Aber siehst du es? Leider ein Fehler hat's da gegeben. Yeah, man. Den Kirby habe ich noch nicht. Aber warte, der gehört an eine andere Wand. Wow, das war nochmal ein Bild gewesen. Die gehören nämlich dahin. Ja, nein, jetzt kommt ein kleiner. Wow, was ist denn das? Ist das ein Strand? Ist das ein Birkenwald? Was ist das? Mit dem wird's nämlich auch nicht. Ja, ein bisschen heller wird's. Ah, das ist ein Strand. Ja, eben, ich hätte da gerne ein bisschen fackelsparende Bilder, weil ich bin eigentlich sehr ein ökologischer und das finde ich recht umweltverschmutzend, wenn ich so viele Fackeln muss aufhängen. Also, Green Ray, hä? Das geht also nicht. Nein, nein. Alright. Genau, so hatte ich's gehabt. Hey, stimmt, der war ja weiss gewesen, Alter. Der ist erst vom Super Nintendo pink geworden, weißt du? Yeah, Gordon Freeman. Yeah. Der war ja weiss gewesen am Anfang, weißt du, was ich meine? Genau das Game, das Spiel habe ich gehabt am Anfang. Herrlich. Okay, das hänge ich grad nicht ab. Sonst finde ich's wieder nicht mehr. Kirby's Dream Land, ja Mann. Ich hab gewusst, der war mir sympathischer gewesen früher, weil er weiss war und nicht rosa. Oh, das ist jetzt überhaupt nicht rassistisch gemeint, gell, Leute, ey. Nur weil ich einfach rosa ein bisschen homo finde. Und das ist auch nicht böse gemeint, das ist einfach, ja, ich hab's nicht gern, ist gut. Yeah! Black and white. Ja, das ist übrigens auf der Hülle, ist das mega detailmäßig und da hinten sieht man sich so in Engel auflösen, die Hand. Das sind so Engel, die rumschwirren und so. Und da sind so Dämonen, die rumkämpfen. Also voll herrlich. Ja, du bist leider zu gross, Kirby. Nein, der wär richtig gewesen. Den hab ich, glaub ich, eben unten schon. Nein. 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 Oh, den hätte ich ja können nehmen. Nein, die hab ich schon. Nein. Egal, ich nehme den. Schön, schön, sind da nochmal. Lieber zwischen denen. Ah. So. Ja, die Galerie ist fertig. Es hat wahrscheinlich noch andere Bilder, die ich jetzt noch nicht aufgehängt habe, aber für die muss sie zuerst wieder grösser werden. Und irgendetwas fehlt. Also irgendwie... Ja, weiß auch nicht, was man mit dem macht. Ich jetzt da... Ah nein, das geht jetzt wohl nicht. Jetzt habe ich wieder einen Rahmen ziehen. Futz dumm. Ja, mit denen. Nein, die sehen scheiße aus. Pff, irgendwas fehlt. So ein bisschen mehr Dekoration. Irgend Blöcke oder Stufen oder Tisch oder Stühle. Oder der Mr. Bean, der da chillt und nachher vorne rausgeht wie im Film. Haha. Ah. Ah, Melonenkerne, habe ich das eigentlich schon erzählt, dass ich mich informiert habe? Die muss man auf Farmland setzen, wenn sie fertig gewachsen sind. Ah, das muss man rausbüchseln. Ah nein, ich brauche noch etwas. Wenn sie fertig gewachsen sind, können sie sich irgendwie weiter verteilen. Aber erst, glaube ich, auch ab 1.9, so viel mehr ist. Wo ist meine Gartenhure? Nein, nicht mehr. Okay, machen wir eine. Ich bin erst ab 1.9, glaub. Bin nicht sicher, ich probiere jetzt mal. Und die tun sich weiter vermehren in andere Richtungen. Aber es muss Farmland auch rundum sein. Und ich weiss jetzt nicht, ob das Farmland dann einfach für immer bestehen bleibt, die 1.9 oder... Ja, keine Ahnung. Ich habe noch vor, das können wir auch gleich nachher machen, da alles abtragen, dass es so schöne Ebenen gibt, Fackeln setzen, Schäfli anlocken und dann da ins Loch runterschupfen. Dass es nicht nur Hühner sind, sondern auch Hugo Tonis. Ah nein, Hugo Toni! Stimmt, ja, ich wollte mal schauen und der Andi VB hat mich auch noch darauf hingewiesen, was der Hugo Toni macht. Und der Bobby, gell? Oh. Gell, Super Daria, der Bobby ist Schäfli, haben wir gesagt. Ich weiss es nicht mehr. Was der Bobby macht, muss ich auch noch wissen. Also zuerst jetzt mal der Hugo Toni, der ist schon länger bei uns. Hugo Toni! Bist du der Hugo Toni? Nicht? Ah, du bist ein Kind von ihm. Okay, geh mal weg. Hugo Toni! Oh. Da ist irgendetwas am Verbrennen. Ah nein, das ist auch der Regen. He? Mit Zerstörungswut, Wald. Ah, jetzt habe ich Hugo Toni gar nicht heute gesagt, weil ich gerade da Dings anschauen. Keine Creepers, gut. Ist eigentlich noch normal eingestellt, gut. Ah, die blöden Drecksblöcke regen mich ein bisschen auf, mitten drin. Ich habe auch ein bisschen Angst, auf dieser grossen Plattform zu sein, weil es könnte immer ein Creeper hinter mir spawnen. Ja, dort sind sie ja schon. Mist. Wenn ich jetzt zum Hugo Toni gehe, wird's kritisch. Ja, hoi. Ja, nein. Stirb doch einfach, du Sohn. Komm nur, ich bin der Cliffhanger. Ah, jetzt müssen wir den noch buddigen. Und einfach noch hoffen, dass der Hugo Toni mir... Ich rette dich, Hugo Toni! Du musst mir nicht zu Seite stehen. Ich rette dich! Von dem bösen Creeper-Männli da. Da, du Sohn. Du Sohn von einem Dämon. So. Gut. Hätten wir den Hugo Toni besucht. Allmorgendliche Visite. Ja, Kirby. Kirby Sam. Ja. Was habe ich da so noch drinnen? Ah, noch Holz. Was hat's drin? Ah, da ist meine Gartendingsel. He? Iron Hoe. Eisenhure. Ha. So, wie geht's euch? Schön sieht's aus bei euch. Ja, schön. Eier durch die Büsche durchklauen. Und mal, ich glaube wirklich auch, dass sich die durch die Eier vermehren, die rumliegen. Weil es sind schon drei da drin, oder? Meine ich das nur? 1, 2... Den ist doch... Den hat's doch noch ein drittes, oder? Spinne. Ah, das sind nur zwei. Ich habe eins nicht da. Eier, Eier. Ah ja. Da sollte ich auch mal noch ein bisschen dran werkeln. Ah, ich habe sie dabei. Das letzte Mal habe ich es nicht dabei gehabt. Also, oder? Oder ist es jetzt zu weit? Hey. Ja, also. Geht doch. Von wo tönt der Zombie? Ah, von da. Das ist eben das Problem. Es ist noch recht dunkel überall und ja, das ist ein bisschen blöd, weil es überall könnte spawnen. Egal. Ah, nur ein Pfeil drinnen gehabt. Ah ja, ich kann wahrscheinlich nur ein Pfeil essen. He? Das Ei habe ich auch gerade nicht. Ich brauche auch schon ein Ei. Gib mir das. Gut, in dem Fall hat es wirklich daran gelegen, dass ich vorher von der Seite gekommen bin. Wie gesagt, ey, Leute, ich verstehe das überhaupt nicht, das Prinzip. Ich bin jetzt da das erste Mal ein bisschen am Üben. Sehr schön. Das wird jetzt da oben hergespickt. Da ein bisschen weiter unten. Da. Dann mal schauen. Mhm. Eben, die würde ich gerne einfach so in die Wand hier bauen. Ja, dann geht's wieder raus. Ne? Wo bin ich denn da genau? Ah, dort ist mein Wasserfall. Dort rein wäre wieder mein anderes Lager. Ja, gut. Jetzt frage ich mich, wenn ich da... Ah, die kann ich jetzt nicht mehr drüber bauen. Okay. Dann machen wir einfach da so zu. Gut. Und wie kann ich das jetzt vertuschen? So. Jetzt sollte das ja noch gehen, hä? Ja, du. Wirklich, geht das noch? Aber wieso habe ich jetzt da den Block drüber bauen? Und oben nicht? Ach. Leute, ich sag so, ich und die Dispensers. Ich hole jetzt zuerst mal ein paar von denen. Dann kannst du denen schon mal losschiessen, während die Hühner drüber. Ja, aber es sind wirklich mehr. Und also die Blumen sind auch anders, habe ich das Gefühl. Ne? Ganz geil. Also ich finde es herrlich, die Blumen. Nicht so kleine Bünzel-Scheiß-Dinger, sondern, ja man, Blumen halt. So. Badele im Todeskanal. Ah. Geh weg. Ah, Slimy. Slimy will ich noch testen. Und ja, danke Andi, dass du mir noch gesagt hast, dass ich die muss, die Slime muss mit der Hand abschlagen oder sonst irgendwas. Ja, komm mal. Genau. Viel besser. Eben Slimes mit den Dings abhauen, dass ich Slime Balls bekomme. Und dann würde ich eben auch gerne so Türen machen, anfangen mit diesen Slime Balls und wie heisst es jetzt? Pistons. Und ja, was nehmen wir? Gehen wir mit der Fackel schlägeln. Ich weiss halt gar nicht, das sollte schon genug hell sein. Ja, die Gänge sind immer nicht genug hell und dort könnten gerade Viecher spöndeln. Und ich bin jetzt so viel mal... Oh, Part schon wieder zu Ende. So viel mal an dem Gold vorbeigelaufen, geklettert, dass ich das jetzt einfach mal mitnehme. Und wir sehen uns dann im nächsten Mal wieder. He? Hm? Und noch mehr. Ah, Leiter. Gut. Ja, ich wünsche euch mal Peace. Wir sehen uns gerade im unteren Raum. Ich mache das noch geschwind allein. Peace.